Billy Gallo ist ein US-amerikanischer Schauspieler. Leben Billy Gallo wuchs in Brooklyn auf und hat eine Schwester. Mit dem Film Saturday Night Fever begann seine Faszination für das Filmgeschäft. Als in seiner Wohngegend ein Film gedreht wurde, bat er den Regisseur um eine kleine Rolle. So kam er an seine ersten Statistenrolle. Danach wollte er Schauspieler werden. 1985 spielte Gallo seine erste größere Gastrolle in der Seifenoper California Clan. Danach folgten weitere Gastauftritte in verschiedenen Fernsehserien wie Chefarzt Dr. Westphal, Ein Colt für alle Fälle und Polizei Revier Hill Street. Bekannt wurde Gallo einem größeren Publikum durch eine kleine Rolle in Pretty Woman. Danach hatte er drei Jahre lang eine wiederkehrende Nebenrolle in Wer ist hier der Boss. Doch hauptsächlich tritt er immer wieder als Gastrollen in verschiedenen Fernsehserien auf. Er gründete die Produktionsfirma Brooklyn Bridge Productions und produzierte und spielte 2004 in dem Film The Kings of Brooklyn. Billy Gallo lebt in Los Angeles, Kalifornien zusammen mit seiner Frau und seinem Sohn. Filmografie 1985 California Clan 1986 Schäfferts Doktor Westphal 1986 Hardcastle und MC Comic 1986 Ein Colt für alle Fälle 1986 zu 1987 Polizeirevier Hill Street 1987 zu 1988 Seckenchance 1988 Aheri's Nest 1989 Wer ist hier der Boss? 1990 Pretty Woman 1990 Alles okay, Korki 1994 Mord ist ihr Hobby 1995 Eine schrecklich nette Familie 1995 Die Liebe muss verrückt sein 1996 2000 New York Cops NYPD Blue 1997 Jack im Auftrag der Irre 1997 zu 1998 Walker Texas Ranger 1997 zu 1999 Die Schattenkrieger 1998 Diagnose Mord 1998 Clueless die Chaos Clique 1999 1999 Marzialo Der Karate Cop 1999 V.I.P. Die Bodyguards 1999 E-Amerika 1999 Pacific Blue Die Strandpolizei 2004 Emergency Room Die Notaufnahme 2004 The Kings of Brooklyn 2004 L.A.R. Crash 2005 Für alle Fälle Amy 2006, Streets of Philadelphia unter Verrätern 2006, CSI, New 2006, Without a Trace spurlos verschwunden 2007, CSI, Miami 2007, Cold Case kein Opfer ist je vergessen 2011, Criminal Minds, Team Raid 2014, Strike One 2015, Zeit der Sehnsucht